Nochmal über den Löffel, über den Stuhl, mach nochmal Pferd schnell. Ein schnelles Pferd. Mach nochmal schnell Pferd, schnelles Pferd. Als ich neulich durch den Canyon ritt, da folgten mir Indianer und sie waren zu dritt. Ich gab meinem Hensky Sporen, doch sie bekamen mich und ich war verloren. Zwei hatten Pfeil und Bogen und einer ein Beil und ich wusste, die waren auf meine Kopfhaut geil. Sie sagten, du kannst gehen, aber deine Kopfhaut bleibt hier. Du kannst gehen, aber deine Kopfhaut bleibt hier. Die Damen in ihr Dorf und sie sagten nochmal zu mir, sie sagten, du kannst gehen, aber deine Kopfhaut bleibt hier. Lini, danke schön, meine Damen und Herren!